Schnee gestern und heute nimmt alles auseinander. SBB hat noch nie Schnee gesehen. Nicht einmal ein bisschen. Züg 30 Stunden lang verspätet, Leute kommen nicht heim, sind im Kalten am Warten gewesen. Die haben bei uns draussen angefangen Skifahren auf der Straße runter. Irgendwo einer mitten in Zürich am, wie heisst das da mit dem Stück, wo du so musst fahren, so. Ich wollte so fahren, Mann. Futzdumm, Mann. Ich bekomme Videos geschickt auf Insta, wie Leute auf die Fresse fliegen. Dort geht einer am Boden, dort muss ein Kollege von mir ins Krankenhaus. Der Schnee hat uns alle genommen. Ganz ehrlich, der hat uns einfach komplett auseinandergenommen. Aber wie soll man auch auf so etwas vor... Auf das? Hallo? Gestern war noch schön Wetter gewesen. Ich meine vorgestern. Aber, und ich glaube, das vergessen wir alle so ein bisschen. Großes Dankeschön an alle die, die draussen waren, am Helfen waren. Alle Leute, die Sanis, weiss auch nicht, Bauern, die einfach anfangen Salz streuen haben, damit wenigstens Autos überhaupt durchkommen. Alle die, die irgendwie Autos gezogen haben oder irgendwie geholfen.